Guerrilla City Regime, nie mehr Justice League. Heute erkennt die Welt ihre neuen Meister. Die Society. Heute zeigen wir der Welt, dass wir allen überlegen sind. Heute zwingen wir alle, die sich gegen uns auflehnen, in die Klinik. Wenig Selbstbewusstsein, das Problem kennt er nicht. Das sind mehr als nur ein paar Society-Mitglieder. Das sind alle. Sie gehen hinein aus der Sichtweite der Soldaten. Harley, halt den Jet warm. Auf unser Zeichen holst du uns raus. Du trägst ziemlich dick auf, Grot. Hast du Supermans Schreiber angeheuert? Soldaten müssen anständig motiviert werden, damit sie bereit sind, ihr Leben zu opfern. Hass ist der immerwährende Motivator. Richte diesen Hass nicht auf uns. Oder diese Society ist Geschichte. Solange wir ein gemeinsames Ziel haben, Captain Cold, hast du nichts zu befürchten. Du meinst, solange wir deinen Befehlen folgen. Bericht, Deadshot. Sind bereit, aufzubrechen. Braves Hündchen. Jetzt sag es den anderen. Cheater, Cold, ihr bildet die Vorhut. Wir haben diese Ladung schon im Todessumpf verloren. Ich hoffe, dein stiller Partner bringt es trotzdem. Vielleicht solltest du die Identität dieses stillen Partners ausspucken. Wo wir uns so auf ihn verlassen. Oder sie. Er wird sich bald offenbaren. Aber erst... Aber zuerst ein paar Worte von den tapferen Helden. Ich bin die Tapfere, oder? Ich hab nicht den Mut zu widersprechen. Die Saboteure vom Todessumpf nehme ich an. Kümmert euch darum. Lasst mich zuerst ran. Bezwing den, Luchador. Du hast keine Ahnung, was du da tust. Und ob? Ich bin in Gorilla City und kämpfe gegen eine Lady im Katzenkostüm. Sollte jeder mal gemacht haben. Ich bin in Gott. Alle machen sich über den Bogen lustig. Das ist jetzt peinlich. Jetzt kann ich glücklich sterben. Oli! So, alles unter Kontrolle? Einer lenkt ihn ab und der andere knipst ihm die Schläuche durch. Autsch. Seine Venom-Schläuche, Oli. Wie nett von Batman, seine Hand langer zu schicken. Ich schicke euch ihn gern zurück. In Leichensackel. Ich leck ihn ab, du übernimmst das Schnippel. Komm! Dein Rückgrat wird brechen. Wie der Pfeil! Jetzt hast du es geschafft. Das war mein Lieblingspfeil. Was ist das? Der Tod beendet seine Schmach. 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 Doch eine schwere Krise naht und ich weiß nicht, ob ich sie aufhalten kann. Meinst du Grodd und seine Kumpanen? Die haben wir im Griff. Grodd ist nur der Lakaie eines mächtigeren Meisters. Eine neue Ordnung steht bevor. Ich habe es vorher gesehen. Kommt mit mir, solange ich euch noch retten kann. Falls das stimmt, bleiben wir hier. Batman braucht uns. Alles euch Vertraute wird den Tod finden. Ich führe euch in Sicherheit. Das erspart euch dieses Schicksal. Mit Gewand, falls es nötig ist. Der gute Doktor hat diesen Helm zu lange getragen. Dann helfen wir ihm da raus. Gib mir Deckung. Oliver Queen, du musst von der Erde flüchten, bevor sich dein Schicksalsfaden auflöst. Das würde ich ja gerne. Aber ich gehorche nur Ihren Befehlen. Das würde ich ja gerne. Ich mache nur schnell ein Selfie. Okay, mach nur ein. Oh, ich habe ihn doch des Horus. Das ist ein Licht des Amun-Ra. Dieser Tag wird immer seltsamer. Kent, alles okay? Dein Helm hat hier echt den Kopf verdreht. Ich verlor die Kontrolle über Naboo, den Geist des Helms. Dank euch habe ich wieder die Kontrolle. Fürs Erste. Ich muss meine Meister umraten. Die Herren der Ordnung betet, dass sie einschreiten, bevor es zu spät ist. Zu spät wofür, Kent? Was passiert hier? Die Magie der Herren hindert mich, mehr zu sagen. Ich habe das Schicksal zu oft verändert. Das Los dieses Planeten ist nicht mehr eindeutig. Was als nächstes kommt, können einfache Sterbliche nicht stoppen. Was aufgeschickt? Euer Schicksal liegt in den Händen der Grotter. Das war... komisch. Ja. Suchen wir Grotter und verschwinden wir von hier. Unsere Gastfreundschaft hat Grenzen. Wir verschwinden gern. Aber du kommst mit uns. Als wenn entsprechender Affe nicht genug wäre, jetzt auch noch Telekinese. Dieser Möchtegarn-Turan gehört mir. Dein Gehabe ist nur leeres Geschwätz, Canary. Wie der Rest deiner Art wirst du bald vor mir knien. Knien? Vor Grot? Das klingt völlig absurd. Wie der Rest deiner Art wirst du bald vor mir knien. Wie der Rest deiner Art wirst du bald vor mir knien. Wie der Rest deiner Art wirst du bald vor mir knien. Es ist nicht zu spät, uns zu verbünden. Beleidige mich nicht. Die Schöne schlägt das Biest. Weißt du was? Deswegen liebe ich dich. Das hat wirklich geklappt. Verschwinden wir und bringen wir Harley hier raus.